Hi Leute, was geht? Jetzt hier bei meinem Kanal Larry. Heute spielen wir eine Runde Sandbox. Also ich weiß, dieses Spiel ist eher sowas für Hobbylose, sag ich jetzt mal. Die Videos hat nochmal der Pascal gemacht, also Xgamer 53125, keine Ahnung. Ja, guckt auf jeden Fall auch mal seinen Kanal vorbei. Also ich fange mal mit an. Ich habe jetzt wirklich nicht so eine Ahnung, was ich hier machen sollte. Übrigens lerne in der Schule auf Flöte. Leute, dafür, dass ich seit heute erst Flöte kann, hört mal, wie gut ich kann. Ich habe jetzt schon Tinnitus. Okay, dann fange ich mal an. Okay. Dann. Cool. Was ist das? Kann ich also alles verschwinden lassen. Ach so. Nee. So, dann gehe ich mal hier auf neu. Ach so, das ist Display lernen. Okay. Dann male ich natürlich erstmal hier einen Penis. So und so. Ich habe es nur einmal gespielt beim Pascal. Oh mein Gott, die draußen nerven. Warte mal kurz. Könnt ihr mal bitte leise sein? Ich drehe gerade. Bitte. Okay, danke. So, jetzt dürften die leiser sein, hoffe ich mal. Dann mache ich mal. Gibt es hier irgendwo Schwarzpulver oder so? Oder? Was ist das? Schießpulver, gut. Da mache ich mal hier rein. Warte mal, was war das da gerade gewesen? Okay, ich hab's gecheckt. So, dann brauche ich noch, was gibt's hier noch? Was ist das? Lampenöl. Ja, was ist das? Benzin. Oh, Benzin. Es regnet. Warte mal, es gab doch hier ein Radiergummi. Da kann man die Sachen wegmachen. Ach die Scheiße, das Benzin läuft ja fast über. So, dann mache ich mal hier kurz. Moment mal, was wird theoretisch passieren, wenn man hier ein bisschen hinmacht? Und dann Feuer. Boah, das sieht mal geil aus. Nein! Nein! Ich wollte da noch Erdgas reinmachen, wenn es. Achso, hier. Okay, jetzt geht die Explosion so richtig los. Boom. Boom! Ach du Scheiße. Das war jetzt auch ein Fehler gewesen wegen dem Holz. Okay, warte. Kann ich auch die Ecken? So, dann Display lernen. Okay, das war jetzt. Ich habe jetzt so hart übelst gefailt. Also nochmal Holz. Dann mache ich mir mal hier einen Schwanz. So. Dann gehe ich hier auf Schießpulver. Wo war das nochmal? Hier Schießpulver. Dann brauche ich hier wieder Benzin. Erdgas. Was ist das? Kerzen doch. Ja, dann mache ich mal hier oben rein. Das ist der Samenerguss. Was ist das? Okay, keine Ahnung. Quecksilber? Das müsste eigentlich klar sein. Zementpulver? Nee. Salz, Benzin, Feuer. Lampenöl hatte ich noch nicht. So. Und dann mache ich hier noch etwas Erdgas einfach so rein. Okay, das scheiß Lampenöl läuft da überall rein.
Ja, okay, dann können wir mal die Scheiße anzünden hier. Hallo? Feuer. Alte Scheiße, wie schnell brennt das Ding ab? Boom! Boom! Ach du Scheiße, Leute. Das sieht so geil aus. Ich liebe das. Aber das Kerzenöl, das war mein Fehler gewesen. Oder brennt, ist es auch brennbar? Ich drehe gerade mein Handy um. Ach du Scheiße, Leute. Ich weiß nicht, ob man das auch im Video sieht, aber das lag gerade so hart. Ach, weißt du was? Display lernen ist mir scheißegal. Also nochmal. Halt. Was ist überhaupt die Säure da? Ich mal mal ein Männchen. Okay, ich weiß, ich bin sehr schlecht in Malen. So, das ist der Donald Trump. Schreibt mal in die Kommentare, ob ihr Donald Trump liebt. Und dann, ich mache mal ein Magma-Säure-Gemisch. Ja, hier mache ich einen Vulkan. Hier mache ich Salzsäure. Warte mal kurz. Nein. So, Icon einstellen. Damit noch gar nichts passieren kann. So. Und dann fülle ich den Kack erstmal hier mit Wasser. Nee, brauche ich nicht. Was sag ich hier? Wasser. Hier in den Kopf mache ich Erdgas rein. Nö, warte, Erdgas war das. In den Bauch. Nö. In den Bauch mache ich mir voll mit Benzin. Und natürlich, wie es sein muss, mit. Ach, weißt du was? Wir machen einfach alles rein. Erdgas und Schießpulver. Und da. Oh, was wird da jetzt passieren? Und? Okay, das Zeug brennt wie verrückt. Oh nein! Nein! Ja gut, dann gucken wir uns einfach an, wie der Kopf. Boom! Explosion. I'm a head with open eyes and mouth and head exploding. Ja, okay, das war jetzt wirklich scheiße gewesen. Also nochmal von vorne. Diesmal fangen wir aber jetzt erstmal mit dem Mensch an. So, die draußen sind so laut. Ich weiß nicht, ob man das auch in der Aufnahme hört. Warte mal kurz, wie lange ist überhaupt jetzt schon die Aufnahme? Ich weiß nicht. Ja, gut. Was ist das? Nee. Dann machen wir hier erstmal Erdgas rein. Und ja, natürlich wie immer Benzin und Schießpulver. Und was noch? Ich glaube, das war eigentlich alles Attraktive. Dann machen wir überall noch Kerzendöchte hin. Das sind dann halt seine Haare. So. Und dann fangen wir an. Hier erstmal mit Salzsäure, die Rutschbahn. Und dann hier noch Magma. Ne, das verschwindet alles. Warte mal kurz. Magma. Und dann. So. Und jetzt wird dieses Scheiße geflutet. Boah, ich bin echt gespannt, was passiert. Also der Mensch wird erstmal von der Serie zerfressen. Boah, Leute, seht ihr das? Seht ihr das? Der Arm wird einfach so zerfressen. Oh, seht ihr die Säure unten? Warte mal kurz. Nein? Und zwar jetzt. So, jetzt wurde es zerfressen. Und jetzt fließt die Pampe da raus. Boah, der Mensch laggt.
Und da. Boom. Bam. Und jetzt. Boom. Boom. Okay, ich glaube, gleich ist meine Zeit abgelaufen. Ich kann nämlich nicht so lange rekorden. Also, ja, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn es euch gefallen hat, gebt auf jeden Fall einen Daumen nach oben. Ach, wisst ihr was? Komm, bis letzten noch einen Riesenböller mache ich jetzt. Oder nee. So, das sieht geil aus. Oder nee, warte. Ich mache Kerzen dort. So. Dann mache ich hier erstmal Erdgas rein. So, richtig viel Erdgas. Voll korrekt. Und dann mache ich hier einfach nur Benzin rein. Und Schießpulver. So, lass es erstmal ein bisschen voll laufen. Ach, wisst ihr was, das reicht erstmal. So, nächstes Video mache ich Kresse. So, und dann lass die Bombe, lass das Baby brennen. Boom. So, ein bisschen Erdgas. Ach, wisst ihr was heißt ein bisschen? Oh, was ist das? Erdöl. Das habe ich ja komplett vergessen, dass es sowas gibt. Okay, das Erdgas ist jetzt abgebrannt. So, lass erstmal ein bisschen nach oben schwappen. Oh mein Gott, wie es laggt, Leute. Ihr wisst nicht, wie heftig das laggt. Und BAM! So, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn ja, lasst auf jeden Fall ein Like da und abonniert mich. Ich habe schon 3 Abonnenten. Also, der Stand ist heute. Boah, das sieht so krass aus. Okay, ciao.